Ja, jetzt hört doch mal auf zu schreien. I'm free. Free like the wind. Zero G, also Zero Gold, ja? Das kann ja kein gutes Ende nehmen. Oh, Scheiße. Nein. Oh Gott. Spider Goat, kehrt zurück. So ein Ziege muss auch ab und zu mal richtig durchgewaschen werden. Da war ein Penner. Spider Penner. Was ist dies? Es ist ein Jetpack. Volle Kanne. Oh nein. Oh Gott, oh Gott. Das wird gut, das wird gut. Ja. Und jetzt. Na toll. Latte. Scheiße. Komm mit, Basketball. Auf eine wunderbare Reise. Wow, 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 wow. No, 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 no. Oh, das wird gigantisch. Und noch den Jetpack zünden. Jetzt endlich diesem Hillbilly eins auswisch. Scheiße. Fuck, daneben. Nochmal zurück. Nein, nicht mal mit Jetpack. Dieser unbesiegbare Hillbilly. Oh, das ist eine andere Ziege. Oh, komm mit. Zungenkurs. Oh, ich habe keine Zunge, sondern dein Bein erwischt. Oder was auch immer das ist. Dein Tentakel. Ah, Dead Space Goat Edition. Ah, Jetpack. Eject. Eject. Oh, das ist ein Baumhaus. Das ist mir noch gar nicht aufgefallen. Nein. Knapp daneben ist auch vorbei. So, vielleicht. Ja. Jawohl. Goat Power. Oh. Fuck. Ah. Ah. Oh. Was? Was habe ich denn da jetzt für eine Konstruktion gebaut? Spider Goat. Oh, wie großartig. So, ich glaube, wir haben jetzt noch längst nicht alle Geheimnisse des Goat Simulators gelüftet. Aber das wird sich sicherlich in den nächsten Tagen alles irgendwie erklären. Freut mich, dass ihr eingeschaltet habt für mehr Videos. Vielleicht nicht ganz so dumm wie das hier. Schaut mal auf meinem Kanal vorbei. Und gebt dem Video noch einen Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Das würde mich auf jeden Fall freuen. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Afterburner. Ja. Da.